So. So. So und so. So, wie hoch ist er jetzt? Eins Stockwerk, zwei, drei, vier, fünf. Kann das sein? Nein, vier. Ist das genug hoch oder soll ich noch eins machen? Egal. Ich mach noch eins. Dann ist er so voll übertrieben hoch. In meiner wird eh viel grösser. Ist doch gut. Können wir mal ein gescheites Bauwerk von dir brauchen? Nein. Ja, voll. Das ist jetzt eigentlich nicht so gemeint gewesen. Nein. Fast nicht. Fast nicht. Oh, noch zwei Herzchen. Ich bin voll von meinem coolen Turm oben runtergeseicht. Oh, ist das ein Dreischiss. Oh. Das gibt's ja überhaupt nicht. Na gut, so schlecht ist er nicht. Ich weiss, dass Eigenlob stinkt. Vor allem wenn es um meinen Turm geht, weil dann muss man einfach so fest loben, dass es dann halt ziemlich stinkt. Es stinkt etwa 500 Meter gegen den Wind. Ja. Wind sollte zusammenbauen in Minecraft. Siehst du das auch so? Ja. Dann brauche ich da noch 4 und dort oben noch 4. He? Das heisst, ich brauche noch 8. Oh, kann ich gut rechnen. Oh, So blöd. gibt gerade einen 6er. Wie viel brauche ich? 8. Wenn nicht ein Siebner. Weißt schon. So. Da hat es schon Glasscheiben drin. Ist da schon Glasscheiben drin? Nein. Glasscheibe, da, Glasscheibe. So lässig. Und da Glasscheibe. Da Glasscheibe, da Glasscheibe und da Glasscheibe verhauen und da Glasscheibe. Wo bist du flüssig am Klicken? Hä? Ja. So, da kommt einer hin. Da kommt auch noch Leiter rein. So lässig. Ich grüll Oh, mich. fuck, noch drei Herzli. Du weißt, dass ich mich futsch grülle, wenn du runtergehst und verreckst. Oh, noch zwei Herzli. Jetzt sollte ich mal etwas zu mir nehmen. Ja, nimm du mal etwas zu dir. Oder vielleicht auch nicht etwas, sondern. Ja, ich lasse es. Ich glaube, es wäre recht gut. Oh, so blöd, jetzt habe ich da noch. Scheisse. Ja, das passiert dort bei dir. Juhu, jetzt sind gerade da oben all Dinge weggekommen. All Wooden-Dings, weil sie da miteinander verbunden gewesen sind. Super, du. Do you know what I mean? Also das mal können wir von mir aus schon die Nacht durchmachen, weil jetzt bin ich da auf dem Turm, aber jetzt können wir eh kein Monster irgendetwas machen. Schon so. Können wir machen. Dann brauche ich aber noch ein paar Fackeln los. Sonst funktioniert das Ganze nicht, wenn wir da keine Fackel los haben. You know? Das Fackel los. Das Fackel los, ja genau das. Nein, los. Los. So. Wunderbar. Wundervoll. Wanderfurz. So, muss man da kurz den Vorhang ziehen. Wir sind da ja zur Nacht um 3, oder? Und da wollen wir ja nicht, dass da irgendjemand in unser Zimmer schaut und sieht, was für Suchtis wir sind. Nein, natürlich nicht. Oh, ich sehe deinen lässigen Turm. Ah, du machst ja so einen. Jetzt kommt's raus. Das ist auch schon cool. Ja, der ist schon cool, ja. Man merkt Begeisterung. Doch, ohne Scheiß jetzt. Meine hat halt nicht so viel Aufwand. Weißt du, so viel Aufwand mache ich mir jetzt da nicht. So viel Mühe muss ich mir ja da nicht geben, um dich zu schliessen, oder? Nein! Nein, das kann aber nicht sein. Nein, kann echt nicht sein. Fuck off. Was? Nicht so fluchen, Karl! Habe ich jetzt den wirklich... Ja, den hast du verschissen. Habe ich jetzt den wirklich propetrisch gemacht? Nein! Da bist du ein armes Du. Nein! Und da ist doch. Und da ist. Aber. Aber sapper. Das sind ja nur sechs! Ja, du sagst, es sind sechs, ja. Sehe ich auch so. Schlaf. So, zwei Falltüren. Komm, geh schlafen. Ja, gerade, ich muss da oben eine Falltür machen. Oh, das funktioniert ja nicht, habe ich gemerkt. Doch, es funktioniert. Okay, Warp Home. Warü. Ist immer so lustig, wenn man sich verschreibt. Was hast du, Warü geschrieben? Ja. Ja, sehr intelligent. Wuffel. Das Ah. zeugt von deiner. Sali du? Ich stich dir jetzt dein Auge aus. Intelligenz. Wirklich, ich schiesse dir jetzt da voll ins Auge rein. Okay, ich lasse es. Das ist ein bisschen unnötig, hä? Nein. Fast nicht. Sozusagen nicht, nein. So, jetzt muss ich dann noch den Turm verbinden mit meinem Weg. Da könnte man eigentlich durchmachen, oder? Und nachher so da schön nur, nachher da schön nur und nachher da so schön hinterher schlängeln und da zu meinem lässigen Turm. Uah! Und zum Creeper. Nein. Fast nicht. Boah, ich habe dich jetzt gerade voll nicht gehört. Bist gerade ums Rissi fest leislich im Fall. Oh, fuck. Was Fuck? Nicht Fuck. Hat er schon mal gesagt, sollst nicht fluchen, du Grusel, du. Nein, schon gut. Ja, es tut mir ja auch fast leid. Ah, und ich hab's verhängt. Ja, vieles. Warp Set Public Turm 1. Meine heisst Turm. Warp Set. Nein. Warp Home. So. Jetzt brauche ich noch ein bisschen Fackelos. Wir haben keine Kohle. Ah, wir haben ja anders wenig Kohle. Das habe ich, glaube, schon in der letzten Aufnahme erzählt, dass wir anders wenig Kohle haben. Aber irgendwie hast du den Hinweis nicht verstanden. Nein, schon nicht. Wir haben nicht mehr so viel Holz. Ja. Dann kannst ja du gehen Kohle sammeln und ich kann gehen Holz sammeln oder wenn wir es umgekehrt machen. Nein, ich muss noch Ding da machen. Was Ding da machen? Am Turm. Ja. Dann gehe ich nachher ein bisschen Holz sammeln. Oh, fängt. Da kommt Heb die Schnur nicht, du dumme Spinne. Keine Spinne quälen, bitte da. Sind ganz Ich bin gerade aggressiv. Sind ganz liebe Tierli. Ja, es geht so. Nicht. Ja, ich finde es eigentlich auch nicht so liebe Tierli, aber. Es ist nicht gut, wenn man auch seine Aggressionen an so unschuldige Tierli loslässt, weißt? Das musst du wirklich ein bisschen anfangen zu kontrollieren, Karl, dass Ja, das läuft gar nicht. Du hast es begriffen. So, jetzt ist der ganze Seich da weg. Jetzt gehe ich mal dein Werk anschauen. Ja, im Moment würde ich noch nicht zu gross schauen. Doch. Oh, wunderschön. Du weißt, dass dort der Hacken und so liegt. Ja, ich weiss, ich habe gerade keinen Platz mehr. Ich muss da die Kiste wieder anstellen. Ah, so blöd. Wo ist die Kiste? Das weiß ich ja nicht. Hat die den Creeper gerade ganz kaputt gemacht? Wo siehst du meinen lässigen Turm dort? Also einen Turm sehe ich ja, aber. Nein. Dann mache ich jetzt noch schnell den Weg dort hin. Willst du noch ein bisschen Holz von mir? Ja, wenn du noch hast, kannst du mir ein bisschen geben, ja, wenn Ich habe willst. eineinhalb Stacks. Da kannst du ein Holz haben. Ich sammle da gerade mal ein bisschen auf, was rumliegt. So, schau da. Das kannst du haben. Und brauchst noch mal ein bisschen, kannst du das noch haben. Brauchst du noch Cobble? Nein, voll nicht. Voll nicht. Merci, du. Brauchst du eine Leiter? Nö. Brauchst du eine Nein, Falltür? Nö. Brauchst du einen Zaun? Nöp. Auch nicht. Du Grüssel. Ah doch, Zaun brauche ich. Easy. Schau da. Willst du einen Samen? Ich habe genug. Okay, easy. Warp Home. So, dann gehe ich jetzt oben mal ein bisschen Cobble versorgen.